Aotearoa, the land of the long white cloud. Hi, ich heiße Lena und ich bin etwa vor einem halben Jahr hierher gekommen nach Neuseeland, in eine kleine Stadt namens Invercargill, ganz unten im Süden. Erstmal denkt man, hier ist gar nicht so viel zu tun, hier gibt es nur 50.000 Einwohner. Aber es gibt eine ganze Menge zu erleben. Es heißt ja immer, in Neuseeland regnet es nur und es bewölkt und es gibt viel mehr Schafe als Menschen. Naja, als ich zum ersten Mal einen neuseeländischen Boden betreten habe, hat es wirklich geregnet und auch die nächsten paar Tage nicht mehr aufgehört. Aber das lag daran, dass es ganz einfach Winter war. Ich meine, wenn es bei uns in Deutschland kalt ist und schneit, dann regnet es hier halt. Was aber nicht heißt, dass man nicht snowboarden gehen kann. Ziemlich cool, was? Wenn man beim Snowboarden die Piste runterrasen kann und das Meer sieht. Ach ja, aber wo waren wir? Genau, Vorurteile. Also, ja, in Neuseeland regnet es viel. Und ja, es gibt bestimmt 20 Schafe pro Einwohner. Und die Wolken? Naja. Die sind nicht so wie in Deutschland. Die sind nicht grau und überall. Die sind mehr wunderschöne, langgezogene Wolken, die sich über den Horizont erstrecken und der Landschaft erst den letzten Schliff verpassen. Ja, hört sich kitschig an. Aber sogar von den Maoris, den Ureinwohnern, wird Neuseeland the land of the long white cloud genannt. Das heißt zu Deutsch, das Land der langen weißen Wolke. Und es stimmt wirklich. Mit dem Rugby World Cup in Neuseeland und dem Sieg der All Blacks gab es hier natürlich eine ganze Menge zu feiern. Was die Leute hier übrigens sehr gut beherrschen. Kaum zu glauben, dass der Großteil von denen echte Streber in der Schule sind. Also ich kann nur sagen, ich genieße meine Zeit hier unglaublich. Ich habe die netteste Gastfamilie von allen. Ich habe coole Gastgeschwister aus Vietnam.
Die Leute, die ich hier kennengelernt habe, sind super nett. Die empfangen einen mit offenen Armen und nehmen einen sofort auf. Und ich kann gar nicht warten, noch den Rest zu erleben. Now this is not the time or the place for broken hearted. Cause this is the end of the rainbow, where no one can be too sad. No, I don't wanna leave, but I must keep moving ahead. Cause my life belongs to the other side, behind the great ocean's waves. Bye bye, Hollywood Hills, I'm gonna miss you. Wherever I go, I'm gonna come back to walk these streets again. Bye bye, Hollywood Hills, forever. Fantasy